Mahlzeit, liebe Freunde der historischen Küche. Ich habe euch heute eine Tomatensauce mitgebracht, aber das Video wird etwas speziell. Denn wie ihr mich kennt, versuche ich ja historische Gerichte nachzukochen. Also, die Tomaten sind reif und sie müssten verarbeitet werden. Ihr habt das Chili Chutney Gericht sicherlich schon gesehen, sonst, ich verlinke es euch ganz zum Schluss im Video, guckt es euch an, das beste Chutney ever. Es kocht übrigens dann gleich parallel auch auf der anderen Platte. Denn wenn ich so viele Tomaten verarbeiten muss, wie gerade im Garten reif sind, und ich glaube, es sind aktuell 7 Kilo, dann muss ich mehrere Sachen machen. Aber wir konzentrieren uns heute auf die Tomatensauce. Also habe ich recherchiert, ob ich ein wunderbares Rezept von Tomatensauce im Internet finden kann, was wir mal nachkochen. Und ich muss sagen, es ist sehr, sehr schwierig. Warum? Es gibt viele Kompositionen von Tomatensoßen, die aber keine Angabe von Mengen beinhalten. Und bevor ich euch jetzt ein Rezept gebe, was völlig in die Hose geht, habe ich mir überlegt, das mache ich nicht. Ich gebe euch ein Rezept, was schmeckt. Und das kochen wir dann gleich nach und das wird auch unten verlinkt. Letztendlich geht die Tomatensauce tatsächlich ins 16. Jahrhundert zurück. Dort wird erstmals berichtet, und ich meine, es ist 1692 gewesen, wie Tomaten als eine Art Soße hergestellt wurden. Das Verfahren war noch ein etwas anderes. Dort wurden die Tomaten halbiert, gebacken und dann, ich sag mal, durch ein Sieb gedrückt, also um die Schalen und die Kerne rauszufiltern. Und dann hat man dort Zwiebel untergemischt. Und auch da geht es schon wieder auseinander. Manche sagen, es sind rohe Zwiebeln gewesen, andere sagen, es sind angebratene Zwiebeln gewesen. Es wurden ein paar Gewürze hinzugefügt, meistens Thymian, und das wurde dann verspeist. Aber wie gesagt, ich habe kein gutes Rezept gefunden, um euch da einen ehrlichen Content jetzt zu geben. Deshalb werden wir heute die Tomatensauce, ich sag mal, etwas moderner nachkochen. Ich hoffe, das ist okay für euch. Falls nicht, schreibt es bitte in die Kommentare, aber nett, Zwinker-Smiley. Und dann werde ich das zukünftig wieder ändern und nicht mehr etwas Moderneres machen, sondern bei den alten Rezepten bleiben. So, wir gehen in die Küche. Es gibt einiges zu tun. Let's go. So, kommen wir zu den Zutaten der Tomatensauce. Da wären natürlich die Tomaten. Hauptsächlich sind das Ochsenherztomaten, und wenn ihr euch die mal anguckt, boah, die wiegen bestimmt einen Pfund. Richtig geil für Pasta zu machen oder halt Tomatensauce. Dann haben wir Olivenöl. Für die 5 Kilo brauchen wir ja ca. 100 Milliliter, also 2 bis 3 Esslöffel. Dann jeweils eine Zwiebel pro Kilogramm, ganz grob. Dann haben wir Salz, Pfeffer, Oregano. Da könnt ihr auch gerne noch was Thymian zunehmen. Ich hole gleich auch noch was. Gerne auch Basilikum, wenn ihr wollt. Da seid ihr flexibel, so wie ihr es am liebsten mögt. Und ein paar Knoblauchzehen. Und das machen wir jetzt alles klein. Zur Ergänzung, falls ihr euch wundert, warum es hier so blubbert, ich mache nochmal Tomaten-Chili-Chutney, weil wir so viele Tomaten haben und so viele Chilis. Einfach nur geil. Das ist das beste Chutney, was es gibt. Das Rezept kommt auch auf YouTube. Ich weiß gar nicht, ob es schon online ist. Sonst abonniert einfach den Channel und es kommt die nächsten Tage online. Mega geiles Chutney, sage ich euch. Für mich das beste Chutney, was es gibt. Gut, dann fangen wir an. So, dann kommen wir mal zur Zubereitung und ich hoffe, das Geblubber stört nicht, denn das ist das Chili Chutney. Also, heute mal ein bisschen anders Perspektive. Ich kann euch nicht die ganze Küche zeigen, denn da hinten stehen die Gläser rum, da stehen Bohnen gekochte rum, weil es ist ja gerade Erntezeit. Ja, und da muss ich erstmal gleich Ordnung machen. Gut, also wir fangen an mit Waschen. Gut, also alles gewaschen. Kann ja mal ein Vögelchen drauf kacken und so, das wollen wir natürlich nicht im Essen haben. Deshalb einfach mal drüber gehen, ist auch der Staub ab. Diesmal sind es nicht die eigenen Zwiebeln aus dem eigenen Garten, die hängen noch hier über mir. Das da oben, das seht ihr gerade nicht. Da hängt noch eine ganze Menge, aber ich muss natürlich auch die alten, die wir noch hatten, muss ich wegmachen. Und deshalb mache ich das jetzt einfach und koche die mit ein. Ich habe mir übrigens überlegt, von den Ochsenherz und von den Ananastomaten einfach ein paar Samen hier zu verwahren. Das mache ich sowieso für mich schon. Und dann habe ich mir überlegt, vielleicht für einen 100 Abonnenten Special in Anführungsstrichen, dass ich tatsächlich dann einfach bei 100 Abonnenten, wenn ich es dann irgendwann mal geschafft habe oder schaffen sollte, Zwinker-Smiley, dass ich tatsächlich einfach euch die Samen schicke, dass ich die verlose. Und dann könnt ihr das nämlich nächstes Jahr mit den gleichen Tomaten nachkochen. Und da werde ich gleich aus den wunderbar reifen Ochsenherztomaten und aus den Ananastomaten ein paar Samen mitnehmen und die trocknen und euch dann
als 100 Abonnenten Spezial in Anführungsstrichen dann für die treuen Zuschauer verlosen. Denn nur die jetzt dabei sind, haben es vielleicht auch erst oder haben es gesehen. Ne? Gut, also heute quatsche ich schon mal wieder eine ganze Menge Blödsinn irgendwie. Wahrscheinlich liegt das daran, weil ich ein bisschen im Stress bin. Das Chili-Chutney kocht, die Bohnen müssen gemacht werden. Hier die Tomatensoße wartet auch, dass sie weggemacht wird. Und die Tomaten sind dieses Jahr so unglaublich viel oder gut gekommen. Ich denke mal, ich werde dann nochmal kochen müssen. Wie gesagt, das sind 5 Kilo Ochsenherz und 5 Kilo, also insgesamt 5 Kilo Ochsenherz und Ananastomate. Und da unten hängt in grün nochmal bestimmt die gleiche Menge. Also da werde ich nochmal ran müssen. Okay, das Olivenöl können wir schon mal in den großen Topf tun. Ich habe nämlich extra diesen ganz großen Topf aus dem Keller geholt, der fast 12 Liter. Und dann schneiden wir die Zwiebel jetzt klein, in schöne, feine, kleine Stücke. Und die werden wir dort dran anbraten. Nicht wundern, den Knoblauch mache ich jetzt noch nicht rein. Der kommt tatsächlich erst nach dem Passieren mit. Genauso wie die Kräuter mit in die Tomatensoße. Da mal los. So, die Zwiebeln sind jetzt im Topf und wir kommen auch so ein bisschen die Tränchen, aber alles gut. Der eine oder andere hat es gesehen, dieses Messer braucht unbedingt einen Nachschliff. Da sind die Zwiebeln tatsächlich gerade der Endgegner gewesen, weil die waren schon ein bisschen, sie waren sehr reif. Die waren jetzt nicht schlecht, aber die waren halt nicht mehr hundertprozentig frisch. Und da kennt ihr das, da werden die so ein bisschen, manchmal so ein bisschen weicher. Und das hat das gute Messer hier ja, an die Grenzen gebracht. Also da muss ich unbedingt ran, aber so ist das halt, wenn auch Laien kochen. Ne? Das ist die Realität. Also immer regelmäßig schleifen. Gut, die Tomaten, die werden wir jetzt in kleine Stücke schneiden. Die packen wir erstmal hier in eine Schüssel daneben. Und parallel braten wir schon mal vorsichtig die Zwiebel an. Gut, ich suche jetzt mal die reifsten raus für die Kerne. Die ist super weich. Die sind auch alle reif. Die ist auch schon ganz toll. Die auch. Dann nehmen wir die nämlich als erstes und entnehmen direkt noch ein paar Kerne. Hier, die ist auch schon sehr gut als Ananastomate. Die auch. Ja. Die ist auch super. Genau. Und dann entnehmen wir da jetzt schon mal die Kerne. Und ja, wie gesagt, bei 100 Abonnenten gehen die an euch raus. Und ich muss hier unbedingt mal den Abfall wegräumen. Kann mich auch gar nicht mehr bewegen hier. So. Dann gucken wir mal, die Ochsenherz hat die Kerne immer hier so ein bisschen am Rand. Ich mache die jetzt erstmal grob raus, fein mache ich das später. Nimmt ihr mal schön reife Tomaten. Normalerweise lasse ich auch welche einfach dranhängen, bis die quasi vergammelt sind, um sicher zu sein, dass die gut durchgereift sind. Aber das müsste mit denen auch schon gut funktionieren hier. Genau. Jetzt schneiden wir die einfach erstmal in grobe Stücke. Das muss nachher ja sowieso, die ganze Tomatensoße muss nachher sowieso 1 bis 2 Stunden einkochen. Da ist das gar nicht schlimm, wenn die ein bisschen größer sind. Den Strunk sollte man natürlich vielleicht mal rausmachen. So, genauso hier auch. Weil der ist hart und der muss nicht unbedingt mit da rein. Das seht ihr gar nicht, ne? Ich hole das mal ein bisschen näher für euch. So, ich gucke mal kurz, ob das auch sichtbar ist. Ja, und dann habe ich hier noch so eine andere Fleischtomate. Ich weiß gar nicht, was das für eine Sorte ist, aber die ist irgendwie geschmacklich nicht ganz so geil wie die Ochsenherz. Deshalb, die werde ich nächstes Jahr nicht mehr anpflanzen. Keine Ahnung, wie die heißt. Ihr seht ja schon, wie die aussieht. Irgendwie ist die wirkt die so ein bisschen Supermarkt-Style, wie man so schön sagt. Also nicht so richtig gut. Aber noch so eine davon. Also die mache ich nicht nochmal. Die Ananas-Tomaten sind ja eigentlich soweit ganz lecker. Und die Ochsenherz, gerade für hier so Chutney und so ein Kram, sind die super. Also da nehme ich eigentlich fast nur die. Weil die bringen richtig Masse rein. Okay, das gleiche machen wir jetzt für die Ananastomate. Kerne entnehmen, klein schneiden
Und aufpassen, dass uns hier die Zwiebeln nicht anbrennen. Aber der Topf ist relativ billig, da brauchst du schon eine große Stufe für. Das ist irgendwie, den habe ich irgendwann mal im Schnapper gekauft, war jetzt nicht so der geile Topf, den man sich so vorstellt. Aber zum Einkochen wird er reichen. Gut, geschafft. Die Tomaten sind soweit klein. Wir machen jetzt ein kleines bisschen Ordnung und danach zupfe ich die Kräuter für die Tomatensoße und die Tomaten kommen schon mal mit in den Topf. Die müssen nämlich jetzt vernünftig einkochen. Oh, ist das viel. Na gut, warum nicht? Geil. Gut, wir fangen an und gucken mal, dass wir die Stiele frei bekommen von den Blättern, weil wir wollen nicht die Stiele essen, sondern nur die Blätter haben. Die wären noch zu holzig, das ist alles, wenn das im Essen drin ist, macht das keinen Spaß. Na, wir gucken, dass wir das runterkriegen. Das muss jetzt nicht 100% sein, weil es wird ja nachher noch ein bisschen klein gekocht und eingekocht. Aber wenn jetzt hier so überall so harte Thymianstiele mit drin sind, das ist jetzt tatsächlich nicht so geil. Ne? Gut, vom Thymian nehmen wir auch nicht ganz so viel. Wir nehmen ein bisschen mehr Oregano. Viele nehmen ja Basilikum, das könnt ihr euch überlegen. Also ich finde Basilikum auch sehr lecker. Ich habe nur gerade keinen da. Ne? Sonst würde ich auch ein bisschen reinmachen. Aber ich will die wirklich die Kräuter nehmen, die wir im Garten haben und nicht in den Laden fahren, um jetzt da irgendwas zu kaufen. Sondern das soll ja so viel wie möglich von einem selbst sein. Deshalb kommt da jetzt halt eben mal kein Basilikum rein. Das ist gar nicht so schlimm. Es wird auch so sehr lecker schmecken. Überlegt euch das. Viele machen übrigens auch Zucker rein in die Soße. Da bin ich ja ein Feind von, muss ich sagen. Nicht, weil es nicht schmeckt, aber ich finde, es muss nicht sein. Es ist überall Zucker drin. Egal, was du heute kaufst, überall ist Zucker drin. Dann will ich wenigstens in meiner Tomatensoße nicht auch noch Zucker drin haben. Deshalb werden wir das nicht machen. Vielleicht zum Knoblauch. Ich habe jetzt hier 4 große Zehen. Die kommen zum Schluss klein rein in die Soße. Da mache ich ein paar weniger rein. Normalerweise würde ich persönlich ein paar mehr tatsächlich in die Soße machen. Aber meine Kinder mögen keinen Knoblauch. Und ehrlicherweise, du machst die Soße ja für die Kinder, ne? Also nicht für dich selbst. Du isst es auch sehr gerne, aber die Kinder lieben Tomatensoße. Und wenn du da jetzt Knoblauch reinmachst, da haben die nicht so den Spaß dran. Hier bei dem Oregano könnt ihr ein bisschen, ich sag mal, toleranter sein, was die kleinen Stiele angeht. Nicht die dicken, nur die ganz feinen. Das ist okay. Die Blüten könnt ihr auch mit essen. Übrigens geht der Geschmack in die Blüten jetzt rein, so dass ich da ein bisschen mehr von reinmache, von dem Oregano und tatsächlich auch die Blüten mitnehme. Mit der Hoffnung, dass dann genug Geschmack auch in unsere Tomatensauce kommt. Genau. Aber 5 Grad sein lassen, nicht jedes einzelne Blättchen abzuppeln, dann werdet ihr ja gar nicht fertig. Aber so ganz grob, denke ich mal, macht das Sinn. So. Das kommt weg. Die harten Stiele und den Rest hacken wir. Jetzt könnten wir es natürlich ganz modern machen und in den Mörser packen, aber ich versuche mich jetzt mal hier dran. Wir haben ja Zeit. Also ich habe mich entschieden, ich werde jetzt hierfür das Beil rausholen. Das ist einfach ein bisschen schwerer und der Winkel ist besser, um es wippen zu lassen. Ich habe nämlich für die Gewürze so eine, habt ihr bestimmt schon mal gesehen, so eine Wippe. Die habe ich nicht. Ja, ich bin jetzt ja auch nicht der Profikoch, der hier jeden zweiten Tag hier Kräuter klein hacken muss. Da nehme ich das, was da ist, und das ist jetzt nur mal das Beil. Kümmern wir uns um den Knoblauch. Auch der muss fein gemacht werden, aber den werde ich durch eine Presse schieben. Das ist mir jetzt deutlich angenehmer und geht deutlich schneller, als wenn ich den jetzt hier klein hacke. Das geht sicherlich auch, aber ich mache es jetzt mal ein bisschen einfacher. So,
das war's jetzt erstmal. Ich muss jetzt das Chaos hier noch beseitigen. Dann rühren wir den um, den Topf, und lassen den mal so Pi mal Auge eine Stunde kochen, einkochen, und dann sehen wir uns wieder. Unsere Tomatensoße ist jetzt Pi mal Auge eine Dreiviertelstunde am Kochen. Interessanterweise seht ihr, die Färbung ist nicht so dunkelrot geworden bis jetzt, wie man das so aus dem Laden kennt. Es sind ja auch einige Ananastomaten drin, aber nicht schlimm. Und ich denke mal, dass wir jetzt bereits anfangen können, die zu pürieren. Und ich habe den Pürierstab schon. Und dann schauen wir mal, was danach passiert. Los geht's. Also, die ist schon sehr cremig geworden. Ich bin mir noch gar nicht sicher, ob ich sie wirklich durch ein Sieb streichen werde. Ich hatte mir überlegt, sie durch ein Sieb zu machen, um sicherzugehen, dass da die letzten, ich sag mal, groben Stückchen alle auch raus sind. Wenn ich die so sehe, Leute, ich weiß nicht, was würdet ihr machen? Die sieht jetzt nicht so aus, als müsste sie durch ein Sieb durch. Deshalb glaube ich, ich lasse die so jetzt noch ein bisschen einkochen. Jetzt kommen noch die Gewürze zu, Salz, Pfeffer, die haben wir nämlich noch nicht reingemacht eben. Rühren das mal ein. Und dann müssen die anderen Gewürze noch alle dazu. Ich probiere mal, wie die so schmeckt. Heute machen wir es ein bisschen unkonventionell. Auf jeden Fall sehr fruchtig. Ich denke, ich lasse die noch ein bisschen einkochen, so eine Viertelstunde, halbe Stunde, um zu reduzieren. Und werde danach die Gewürze hinzutun, sie nochmal eine Viertelstunde Pi mal Auge einkochen lassen. Und dann sollte sie fertig sein. So, der Chardonnay ist jetzt püriert. Boah, sieht das nicht mega aus. Das wird jetzt noch ein bisschen eingekocht und dann geht es ab in die Gläser. Jetzt geben wir noch die Kräuter hinzu. Und dann muss unsere Tomatensoße final einkochen. Ich würde mal sagen, das dauert bestimmt noch mal eine Viertelstunde, vielleicht sogar eine halbe Stunde. Macht euch da keine Sorgen, desto länger, desto geiler. So. Das ist so die Devise. Also lang einkochen ist super, bringt mehr Geschmack. Ne? Vielleicht mal so als Hinweis. Ich werde das dann nachher mal abschmecken. Wir werden heute das Verkosten ein bisschen anders machen. Und zwar... Na, ich weiß es noch nicht. Vielleicht machen wir es doch wie früher. Mal gucken. Lasst euch überraschen. Bis gleich. So, unsere Tomatensoße ist jetzt fertig. Und die ist bestimmt noch mal insgesamt 1 Liter reduziert worden durch das Einkochen. Und ich will mir gleich ein bisschen abnehmen zum Verkosten. Und die füllen wir jetzt in die Gläser. Das zeige ich euch dann, wenn sie fertig sind, weil das muss schnell gehen. Von der Farbe her, wenn ich das so sehe, wie das auf dem Bild aussieht, die ist deutlich roter, als man auf dem Bildschirm vom Handy hier gerade sieht, wo ich mit aufnehme. Also ich weiß noch nicht, wie es dann final aussieht. Also sie ist nicht hellorange, wie es auf dem Bild aussieht, sondern sie ist tatsächlich rot geworden. Jetzt nicht dunkelrot, wie man so aus dem Laden kennt oder vom Tomatenmark, aber schon rot. Aber ist ja auch klar, da sind ja auch Ananastomaten drin, also ganz dunkel kann sie eigentlich nicht werden. Gut, wir füllen es ab und dann sehen wir uns wieder. So, das ist die große Ausbeute. Das sind 3 mal 1 Liter. Und ein halber, und den machen wir jetzt gleich nochmal auf zum Verkosten. Also aus diesen 5 Kilo Tomaten sind in Anführungsstrichen lediglich ungefähr 3 Liter oder 3,5 Liter besser gesagt rausgekommen. Alles okay, es sind genug Tomaten da, hat viel Spaß gemacht und jetzt wird genascht. Kommen wir mal zur Verkostung und heute mal recht unkonventionell in der Küche. Die Fotos habt ihr ja schon gesehen und also die Konsistenz ist ziemlich gut geworden. Die Tomatensoße ist auch noch warm und man könnte schon fast sagen, es könnte auch als Tomatensuppe durchgehen, fast. Dafür ist es natürlich nicht flüssig genug, aber es sieht ziemlich cool aus und wir probieren es auf jeden Fall mal. Es ist super fruchtig geworden, Leute. Echt geil. Und ich habe es geahnt, ihr braucht da keinen Zucker. Also jedenfalls, wenn die Tomaten so süß sind, braucht ihr keinen Zucker. Und es ist wirklich toll geworden. Mega. Das kannst du so essen. Das kannst du an die Pasta packen. Das kann man aufs Brot essen, glaube ich. Und es ist super geschmackvoll, sehr intensiv und einfach nur wirklich gut geworden.
Also ich bin wirklich zufrieden mit der Soße. Hier seht ihr nochmal die Ausbeute, 1, 2, 3. Das angebrochene Glas steht dahinter, da habe ich hier was abgefüllt. Und ja, kocht's nach, gebt einen Daumen hoch, wenn es geschmeckt hat. Und vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns. Bis dann. Bye.